Guten Morgen, ich begrüße dich. Wir sprechen nun gemeinsam Guten Morgen Affirmationen und du wirst gestärkt und fröhlich in den Tag starten und er wird dir nur Gutes bringen. Ich spreche die Sätze vor und bitte sprich sie nach und mach dies jeden Morgen, du wirst sehen dein Leben verändert sich ins Positive. Danke. Ich bin im Meer der Liebe. Ich bin alles. Ich kann alles. Ich bin die universelle Schöpferkraft. Ich bin in Christus Bewusstsein. Ich bin die Wahrheit. Ich bin die bedingungslose Liebe. Ich bewerte nicht. Ich sorge heute gut für mich. Ich erhalte alles Gute heute, jetzt im Überfluss. Meine Bestellungen empfange ich jetzt. Ich bin so froh und dankbar, meine Bestellungen nun zu empfangen. Ich bekomme heute bedingungslose Liebe, Zuneigung, Freude, vollkommene göttliche Ordnung, Wertschätzung, Inspiration, göttliche Führung, universellen Schutz, den göttlichen Heilstrom, das göttliche Licht, Dankbarkeit, finanzielle Freiheit, Wohlstand, Reichtum und Schutz in allen Lebensbereichen. Ich bin die Schöpferkraft. Ich sorge heute gut für mein kleines Ich. Guten Morgen, meine lieben Zellen. Mama ist da. Ich sorge heute gut für euch. Ihr kriegt es heute vom Feinsten. Ihr kriegt alles, was ihr braucht im Überfluss. Ihr kriegt alles für ein wunderschönes, freies Leben in voller Freude und Liebe. Ihr bekommt Liebe und Zuneigung, Wertschätzung und Schutz in allen Lebensbereichen. Kommt, Kinder, raus aus dem Bett. Rein ins Leben. Und den Rest lasst meine Mama machen. Jeder, der mir begegnet, spielt seine Rolle brillant. Ich spiele auch mein Leben brillant. Und mache keine Fehler. Auch ich habe, so wie meine Mitmenschen, noch keine Fehler gemacht. Auch ich habe noch keine falsche Entscheidung getroffen. Weil die Rolle, die ich im höchsten Bewusstsein gewählt habe, beinhaltet keine Fehler, sondern Unmengen an Herausforderungen. Egal, was in diesem Leben auf mich zukommt. Ich bewerte es nicht. Ich lasse das Leben einfach durch mich durchfließen. Ich bin froh und dankbar für mein wunderschönes Leben. Ich liebe die Schöpfung. Ich liebe den Vater. Ich liebe Jesus. Ich liebe mich von ganzem Herzen. Ich bin frei. Ich bin höchstes Bewusstsein. Ich bin unkaputtbar. Ich bin der Treibstoff für meinen Körper. Ich sorge bestens für meine geliebten Zellen. Ich bin frei von Angst. Ich bin im Meer der Liebe. Ich bin alles. Ich kann alles. Dafür bin ich so froh und dankbar. So sei es. Es ist vollbracht. Danke. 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 Untertitelung des ZDF, 2020